السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقتوں اور جود و سخا کے کچھ واقعات پیش کروں گا. حضرت شیخ یعقوب علی صاحب عرفانی Ich werde einige Begebenheiten über das Mitgefühl und die Großzügigkeit des Festen Messias al-Islam darlegen. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani schreibt, dass seine Freigebigkeit einem grenzenlosen Ozean glich und seine Hände überaus freigebig waren, wie eine Wolke, die Perlen statt Regen herabregnen ließ. Sie regneten herab und spendeten Sättigung, und dieser Zustand nahm im Monat Ramazan noch deutlich zu. Auf äußerst verborgene Weise beschenkte Huzur stetig die Bedürftigen und er zögerte nie, selbst die wertvollsten Dinge wegzugeben. Diese Eigenschaften durchzog jede Phase seines Lebens. Auch schon vor seiner Berufung und Ernennung kam dies in seiner ganzen Pracht zum Ausdruck. So berichtet Mir Ghaffar Sahib, also Abdul Ghaffar Kashmiri, als er das Wohlwollen und die Großherzigkeit des verheißenen Messias a.s. schildert, dass der verheißene Messias a.s. ihm anlässlich seiner Hochzeit 2 wertvolle Schmuckstücke zur Unterstützung schenkte. Dies geschah in der Zeit vor seiner Berufung, als er noch ein zurückgezogenes Leben führte. Hazrat Sheikh Sahib schreibt, dass dies kein Einzelfall sei. Es gebe unzählige solcher Begebenheiten. Es gab nie eine Situation, in der jemand ihn um etwas bat und er es ihm verwehrte oder in der er die Not eines anderen erkannte und ihm nicht half, noch bevor dieser überhaupt eine Bitte oder Anfrage geäußert hätte. Er war der edle Sohn des Edlen, Sohn des Edlen. Die geehrte Mutter von Bashir Sahib Bhatti berichtet, dass einmal anlässlich der Hochzeit von Amirul Mu'minin Hazrat Khalifatul Masih Sani anhu, Hazrat Mirza Mahmud Ahmed, eine traditionelle Sängerin mit einer Trommel in das Haus von Huzur kam und zu spielen begann. Ihre Absicht war es, eine Gabe zu erbitten, da es eine Hochzeit war. Dies ist dort ein allgemein üblicher Brauch. Als Huzur den Klang der Trommel hörte, wurde er sofort darauf aufmerksam und sagte: Sagt ihr, sie soll nicht trommeln. Lasst sie damit aufhören und gebt ihr, was immer sie verlangt. Daraufhin wurden ihr 4 oder 5 Rupien gegeben. Dann erwähnte sie, dass der Winter angebrochen sei und sie friere. Daraufhin ließ er ihr auch eine Bettdecke überreichen, aber das Trommeln ließ er einstellen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtet,
Zunächst einmal sollte man verinnerlichen, dass er keinerlei Vorliebe für irgendeine besondere Kleidung hegte. In seinen letzten Lebensjahren erhielt er oft schlichte, fertig genähte Kleidung als Geschenk, insbesondere Mäntel, Westen, Hosen und Hemden. Diese wurden meist von Hazrat Sheikh Rahmatullah aus Lahore zu jedem Eid und Opferfest als Gabe mitgebracht und eben diese pflegte er zu tragen. Abgesehen davon ließ er jedoch gelegentlich auch selbst welche anfertigen. Sein Turban kaufte und band er meistens selbst. In dem Maße, wie Kleidungsstücke angefertigt und getragen wurden, wurden sie auch gleichzeitig wieder weitergegeben. Das bedeutet, dass Menschen sie als Tabarruk, Segensquelle, erachteten, ständig danach verlangten. Manchmal kam es sogar so weit, dass er ein Kleidungsstück als Tabarruk verschenkte und sich sogleich ein neues anfertigen und anziehen musste. Einige weise Menschen gingen auch so vor, dass sie ihm beispielsweise ein eigenes Kleidungsstück schickten und zugleich die Bitte äußerten, Hazur möge ihnen doch sein abgelegtes Gewand als Tabarruk überlassen. Hazrat Mufti Muhammad Sadiq Sahib Raziallahu Ta'ala Anhu schreibt, dass der Vers Messias a.s. zu ihm sagte: Ich besaß eine kleine Hamail, einen heiligen Koran im Mini-Format, dessen Schrift sehr klar war und den ich sehr mochte. Doch als mich jemand darum bat, gab ich ihn her, damit seine Bitte nicht abgewiesen würde. Hazrat Quresh Sheikh Muhammad Sahib, der als Postbote im Postamt arbeitete und in Guardian lebte, erzählt: Einmal brachte ich dem Vers Messias a.s. zahlreiche Zahlungsanweisungen zur Zustellung. Nachdem ich Huzur die entsprechenden Beträge ausgehändigt hatte, setzte ich meine Arbeit bei der Postzustellung in der Stadt fort. Als ich gegen 4 Uhr zum Postamt zurückkehrte und dem Postmeister die Belege der zugestellten Anweisungen überreichte, stellte sich bei der Abrechnung heraus, dass ich irgendwo versehentlich 6 Rupien zu viel ausgezahlt hatte. Ich war sehr besorgt, denn der Betrag, der an Huzur ausgezahlt worden war, machte die größte Summe aus. Daher sagte der Postmeister, der Aladitta hieß und ein fanatischer Nicht-Ahmadi war: Es ist am besten, wenn du hingehst und Mirza Sahib fragst. Ich wollte Huzur eigentlich nicht noch einmal bemühen, doch auf sein wiederholtes Drängen hin suchte ich Huzur auf und sagte: Huzur, heute habe ich versehentlich an irgendeiner Stelle 6 Rupien zu viel ausgezahlt. Huzur antwortete mir: Ich weiß gar nicht, welcher Betrag entgegengenommen wurde und ich habe mittlerweile sogar schon einen Teil davon ausgegeben, das heißt an die Leute verteilt. Aber nun gut, du bist ein armer Mann, ich gebe dir diesen Betrag zurück. Doch gehe in Zukunft achtsamer vor, denn du bist arm. Aus dieser Begebenheit lassen sich Huzurs vortreffliche Moral, seine Großzügigkeit und seine Fürsorge für die Armen erkennen. Hazrat Mir Mehdi Hussain Saib berichtet, einmal verlangte Maulvi Muhammad Hasan Saib ein Exemplar des Buches Chashma-e-Masihi von mir. Ich antwortete ihm, dass Hazrat Saib angewiesen habe, eine bestimmte Anzahl von Exemplaren der veröffentlichten Bücher im Büro aufzubewahren, da die Regierung manchmal Kopien anfordere. Daher sei kein überzähliges Exemplar mehr da, das ich ihm geben konnte. Er könne sich jedoch die Erlaubnis von Hazrat Saib einholen und sich eins nehmen. Daraufhin schrieb Maulvi Saib an Huzur. Der Inhalt des Briefs lautete zusammengefasst: Im Büro sind nur noch 20 Exemplare von Chashma-e-Masihi übrig und ich benötige eins. Wenn es keine Umstände macht, möge mir bitte ein Exemplar überlassen werden. Huzur sagte: Nehmen Sie sich ein Exemplar. Vermerkte dies direkt auf demselben Schreiben und unterschrieb es. Hier zeigt sich einerseits die Ehrlichkeit der Gefährten, wie er offen darlegte. Es gibt so viele Exemplare, ich brauche eines, das Büro sagt dies, aber wenn Sie so gütig wären, könnte ich eines bekommen. Das war seine Ehrlichkeit. Andererseits wird auch seine Gnade deutlich von Huzur. Obwohl die Bücher als Reserve zurückgelegt waren, für den Fall, dass sie benötigt würden, wies er die Bitte des Fragenden nicht ab.
Gelegentlich kam Pandit Mohan Lal, der damals ein scharfsinniger junger Mann war, zu Huzur, um eine Nachricht oder ähnliches von Lekram zu überbringen. Mohan Lal unterhielt nämlich seit langem familiäre Beziehungen zur Familie seiner Heiligkeit. Wenn Pandit Mohan Lal wieder aufbrach, ließ seine Heiligkeit auch ihn niemals mit leeren Händen gehen, sondern überreichte ihm stets irgendein Geschenk, Obst oder exzellenten Zucker, was in jener Zeit als besonderes Geschenk galt. Sheikh Yaqub Ali Sahib berichtet, dass er selbst mit Pandit Mohan Lals Familie freundschaftlich verbunden war, was auf die Zeit seines Vaters zurückging. Pandit Mohan Lal erinnerte sich oft an die damaligen Ereignisse und pflegte zu ihm zu sagen, Hazrat Sahib war überaus freundlich. Er empfing mich stets mit einem Lächeln und ließ mich nie mit leeren Händen gehen. Einmal schenkte mir Hazrat Sahib wunderbare Äpfel. Ich nahm sie mit. Es war bereits zur Gewohnheit von Pandit Lekram geworden, mich bei meiner Rückkehr stets zu fragen, was hast du mitgebracht? Als ich ihm sagte, dass ich Äpfel mitgebracht habe, blickte er fast gierig darauf und sagte, gib her, ich will auch welche essen. Pandit Mohan Lal erzählt, ich sagte lachend zu ihm, du sollst nichts aus dem Haus deines Freundes essen. Du bist doch ein großer Feind des verheißten Messias und redest so viel gegen ihn, warum bittest du dann um etwas aus seinem Haus? Da riss er mir den Apfel kurzerhand aus der Hand und begann zu essen. Er schnappte ihn sich und fing an zu essen. Kurz gesagt verdeutlicht dies, dass er von Hazrat Sahib stets nur Liebe und Wohlwollen erfahren hatte. Hazrat Munshi Zafar Ahmad Sahib berichtet, Hazur besaß Moschus. Einmal erwähnte ich, Hazur, ich benötige Moschus. Hazur schob mir das Kästchen hin, auf das ich mir so viel nehmen konnte, wie ich wollte. Ich nahm ein wenig davon heraus. Er lächelte und bemerkte, das ist doch gar nichts. Daraufhin gab mir Hazur eigenhändig etwa 1 bis 1,5 $, ca. 11,6 bis 17,5 Gramm Moschus. Moschus war und ist bis heute eine äußerst kostbare Substanz, die unter anderem in Medikamenten Verwendung findet, doch für ihn spielte der materielle Wert einer Sache keine Rolle. Ihm ging es allein darum, die erhabene Natur seines Charakters zu offenbaren. H.G. Mufti Fazlur Rahman Sahib schildert eine Begebenheit, die seine Sorge um Freunde und zugleich seine Freigebigkeit zeigt. Er erzählt, meine Frau brachte ein Kind zur Welt. Am 7. Tag, kurz vor dem Maghrib-Gebet, zeigten sich bei ihr Anzeichen von Krampfanfällen. Da in jenen Tagen eine entsprechende Epidemie grassierte, schenkte man dem sofort große Aufmerksamkeit. Ich eilte nach dem Maghrib-Gebet zu Hazrat Sahib und schilderte ihm den Zustand meiner Frau. Er sagte, das ist der Vorbote einer sehr gefährlichen Krankheit. Gib ihr sofort 10 Radatti, 1,2 Gramm, Asafoetida. Hing. Er verschrieb diese Medizin und wies an, berichte mir in 1 bis 1,5 Stunden. Nach dem Isha-Gebet erschien ich erneut bei ihm und berichtete, dass die Krankheit fortgeschritten sei. Die Krankheit hatte sich verschlimmert, anstatt abzuklingen. Daraufhin sagte er, gib ihr 10 Rattichinen und berichte mir in 1 Stunde wieder. Denke bloß nicht, dass ich schlafe. Ruf einfach ungehemmt von der Treppe des Herrentraktes aus nach mir. 1 Stunde später ging ich wieder hin und berichtete, dass keine Besserung eingetreten sei. Da sagte er, gib ihr 10 Rati Moschus. Ich antwortete, woher soll ich um diese Uhr 10 Moschus nehmen? Da brachte Hazur eine ganze Handvoll Moschus und sagte, das dürften 10 Rati sein. Ich sagte, Hazur, das ist viel mehr. Er erwiderte, nimm es nur mit, es wird später noch von Nutzen sein. Ich nahm es und verabreichte der Patientin 10 Rati. Nach einer weiteren Stunde ging ich erneut zu ihm und berichtete, dass die Krankheit stark zugenommen habe. Er sagte, gib ihr nur 10 $, ca. 117 Milliliter, Rizinusöl. Er wechselte so immer wieder die Medikamente. Ich kam zurück und verabreichte ihr 10 $, Rizinusöl. Daraufhin erbrach sie sehr heftig und Erbrechen gilt bei dieser Krankheit als das letzte Stadium.
Nach dem Erbrechen setzte ihr Atem aus, ihr Nacken verkrampfte sich nach hinten, ihre Augen wurden dunkel und sie konnte nicht mehr sprechen. Ich rannte abermals die Treppe hinauf. Als Hasur meine Stimme hörte, öffnete er die Tür und fragte nun, ist alles in Ordnung? Ich antwortete, ihr Zustand ist jetzt höchst kritisch. Der Atem ist unregelmäßig, der Nacken nach hinten verkrampft und das ist der Zustand von Konvulsionen, den man Meningitis nennt. Es ist kein Licht mehr in ihren Augen und sie ist verstummt. Da sprach der Vers Messias a.s. Alle weltlichen Waffen, die uns zur Verfügung standen, haben wir nun eingesetzt. Jetzt verbleibt nur noch eine einzige Waffe und das ist das Gebet. Geh nun, ich werde mein Haupt erst dann vom Gebet erheben, welch unvergleichliches Mitgefühl, wenn sie geheilt ist. Er berichtet weiter, als ich dies hörte, kehrte ich zurück und sagte zu meiner Frau, was machst du dir jetzt noch Sorgen? Nun hat der Bürger selbst die Bürgschaft übernommen. Es war mittlerweile 2 Uhr nachts. Ich kam nach Hause, ließ die Patienten in eben jenem Zustand, legte mich im Nebenzimmer auf dem Bett schlafen, in dem Wissen, der verheißene Messias a.s. hat gesagt, dass er nun beten wird. Also habe ich jetzt ohnehin nichts mehr zu tun. Am Morgen wurde ich durch das Klappern von Geschirr wach. Als ich nachsah, räumte meine Frau am Fußende meines Bettes Geschirr auf. Ich fragte sie, wie es ihr gehe. Sie antwortete, ihr habt ja geschlafen und nach 2 Stunden erwies mir Allah, der Erhabene, seine Gnade. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In dieser Begebenheit offenbart sich das höchste Maßstab sowohl an Fürsorge als auch an Freigebigkeit gegenüber den Freunden. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib schreibt, dass es in Qadian einen einfältigen Bauern namens Nihal Singh gab. In seiner Jugend hatte er in der Armee gedient und bezog eine Pension. Sein Haus grenzte direkt an den Empfangsraum des ehrenwerten Khan Bahadur Mirza Sultan Ahmed. Er war ein erbitterter Feind der Jamaat. Auf seine Veranlassung hin war ein gefährliches, falsches Strafverfahren gegen Hakimullah Ummat Hazrat Hakim Nuruddin anhu, den ersten Khalifen und einige andere Ahmadis eingeleitet worden. Ständig tat er sich mit anderen zusammen, um Ahmadis zu schikanieren, und es war für ihn zur Gewohnheit geworden, sie unaufhörlich zu beschimpfen. Genau in den Tagen, als diese Prozesse im Gange waren, benötigte die Frau seines Neffen Santa Singh Moschus. Nicht nur, dass Moschus anderswo kaum zu bekommen war, er war zudem überaus kostspielig. In dieser Lage ging eben dieser erbitterte Gegner vor die Tür des verheißenen Messias a.s. und bat um Moschus. Auf seinen Ruf hin erschien der verheißene Messias a.s. sofort und ließ ihn nicht einen Augenblick warten. Als er seine Bitte hörte, ging umgehend wieder hinein mit den Worten, warte, ich springe ihn sogleich. So brachte er etwa einen halben Dollar Moschus und übergab ihn ihm. Hazrat Sheikh Yaqub Ali schreibt weiter, dass der verheißene Messias a.s. nach dem Ausbruch der Pest im Land unter der Anleitung durch göttliche Offenbarung und Wissen begann, ein Heilmittel zuzubereiten. Hazur nannte es Daryake Ilahi. Für dieses Medikament gab es kein festes Rezept, vielmehr beschaffte er die Inhaltsstoffe stets so, wie es ihm durch innere göttliche Offenbarung gewiesen wurde. Dabei kümmerte er sich nicht um die allgemein bekannten und gängigen medizinischen Prinzipien, er unterstellte das Gewicht und die Mengenverhältnisse der Zutaten voll und ganz diesem göttlichen Wissen. Er fügte die Zutaten so hinzu, wie es ihm eingegeben wurden. In diese Heilmittel flossen Edelsteine im Wert von mehreren tausend sowie viele weitere äußerst wertvolle Arzneien ein. Als die Medizin fertiggestellt war, verteilte Hazur sie mit außerordentlicher Großherzigkeit und verlangte nicht einen einzigen Heller, rein gar nichts dafür. Im Gegenteil, denjenigen, denen sie von auswärts anforderten, schickte er sie sogar auf eigene Kosten per Einschreiben. Dr. Sadiq Saib berichtet einmal, dass jemand 2 oder 3 Mascha, das sind ca. 2 bis 3 Gramm, Triak anforderte. Daraufhin verschloss er eine große Menge davon in Döschen und schickte sie per Einschreiben ab. Irfani Saib schreibt, als auch meine Wenigkeit darum bat, gewährte er mir ebenfalls eine sehr große Menge davon. Hazurs Vorgehen beschränkte sich nicht nur auf das Triak. In Bezug auf Medikamente, ganz allgemein, war es Hazurs Vorbild, dass er manchmal eine ganze Flasche aushändigte. Zuweilen schenkte er seinen erbittersten Feinden äußerst kostbaren
hochwertigen Moschus, wovon ein Vorfall bereits erwähnt wurde. Hazrat Sheikh Mohammed Nasim Sai berichtet, einmal benötigten wir Moschus, in jenen Tagen war es unmöglich, ihn in Guardian zu beschaffen. Wir warteten uns an Hazrat Saib und er überließ uns weitaus mehr, als wir brauchten. Munshi Zafar Saib aus Kapurthala erzählt, ein Freund hatte nach großen Mühen und hohen Kosten von jemandem ein Rezept für Kushta-Präparat erworben. Er bereitete das Kushta zu und überreichte es nebst dem Rezept an Hazur. Ein anderer Freund bat mich, dieses Rezept zu besorgen, doch jener Freund gab es an niemanden weiter. Ich ginge zu Hazrat Saib und erwähnte, ein bestimmter Freund hat Hazur doch ein Kushta gegeben. Er sagte, das Fläschchen steht dort, nimm es dir. Ich fragte, und das dazugehörige Rezept? Hazur antwortete, das liegt gleich daneben. So nahm ich das Kushta samt Rezept mit und zeigte es jenem Freund mit den Worten, sieh her, du wolltest es nicht preisgeben, doch ich habe es mitgebracht. Hier ist es. Daraufhin ging jener zu Hazur und bemerkte, Hazur hat es hergegeben. Hazur erwiderte, er hat es von uns bekommen. Er kam, um danach zu fragen, und wir gaben es ihm. Weiterhin sagte Hazur zu mir, das Notizbuch von Mirza Sahib, also des verstorbenen Vaters von Hazur, befindet sich bei uns. Du suchst doch nach Rezepten. Ich gebe dir das Notizbuch meines Vaters. Darin stehen hervorragende Rezepte, das kannst du dann auch mitnehmen. Später habe ich jedoch nicht mehr daran gedacht, dieses Notizbuch an mich zu nehmen, obwohl Hazur es mir gütigst überlassen wollte. Hazrat Mufti Muhammad Sadiq Saib schreibt in einem seiner Briefe an den Feist Messias al-Islam, aufgrund einer Schwangerschaft herrscht in meinem Haus seit einiger Zeit ein solch beschwerlicher Zustand, dass zu Hause kein Essen gekocht werden kann. Das Brot lassen wir zwar im Ofen backen, doch mit der Zubereitung der Speisen haben wir unsere Schwierigkeiten. Daher bitte ich darum, dass uns für eine Weile das Salen, also das Curry, aus dem Langar, Küche der Gemeinde, gestellt wird. Als Antwort darauf schrieb seine Heiligkeit, Friede sei auf ihm, der für den Langar zuständigen Mir Najmuddin Sahib und wies ihn an, stellen Sie Mufti Sahib zweimal am Tag exzellentes Salen aus dem Langar zur Verfügung. Dies ist eine feste Anweisung. Hazrat Muhammad Ismail Saib berichtet, dass der Feist Messias al-Islam einmal beabsichtigte, eine Delegation nach Nisibis zu entsenden, um Nachforschungen über das Leben von Hazrat Jesus al-Islam anzustellen. Ihr gehörten Mirza Khudabakhsh Sahib und Maulvi Qutbuddin Sahib an und als drittes Mitglied, so erzählt er, sein eigener Vater Mir Jamaluddin Sahib. Sie waren alle durch das Losverfahren dazu auserkoren worden. Hazur gab den drei Herren jeweils 50 Rupien für die Anfertigung von Kleidung und andere Vorbereitungen. Anschließend hielt Hazur eine Abschiedsveranstaltung ab. Aus bestimmten Gründen wurde die Entsendung der Delegation danach jedoch gestoppt. Als die Abreise der Delegation abgesagt wurde, überreichte sein Vater, wie er erzählt, die 50 Rupien wieder an Hazur. Doch Hazur sprach, was wir jemandem einmal gegeben haben, nehmen wir nicht mehr wieder zurück. Als der Vater nach Hause kam, berichtete er ihm ebenfalls von diesem Ereignis. Hazrat Malik Ghulam Hussain Saib berichtet, es geht um die Jalsa Salana von 1894 oder 1895. Hossamuddin Saib aus Sialkot, der eine große Leidenschaft für das Kochen und das Essen hegte, war damals zur Jalsa angereist. Vor Hazrat Saib schwärmte er sehr vom Shabdeg, Dachtkessel. Er sagt, Hazur, Shabdeg schmeckt unvergleichlich köstlich. Ein Shabdeg besteht aus verschiedenen Fleischsorten. Auch verschiedene Gemüsesorten werden hinzugefügt und es wird die ganze Nacht über geköchelt. Hazrat Saib rief mich zu sich und sagte, besorgt für Shah Sahib alles, was er möchte und in den Mengen, die er wünscht. So wurde das Fleisch, das hier erhältlich war, von hier bezogen und die Speiserüben wurden aus Bordalla herbeigeschafft. Gegen Abend wurden etwa 4 große Kessel auf das Feuer gesetzt, zudem wurden 2 bis 2,5 Mann Reis aus einem dortigen bekannten guten Geschäft besorgt und am Morgen wurden die Gäste ganz nach dem Wunsch von Sayyid Hossamuddin Saib bewirtet. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Saib berichtet, Munshi Zafar Ahmed Saib hat mir schriftlich mitgeteilt, dass einmal anlässlich der Jalsa Salana das Geld ausging. In jenen Tagen wurden für die Jalsa Salana keine speziellen Spenden gesammelt, es gab kein reguläres Spendensystem. Der Feist Messias al-Islam trug die Ausgaben dafür stets aus seinen eigenen Mitteln.
Der verstorbene Emir Nasser Nawab Sahib, der damals der Verantwortliche für den Langar war, kam und meldete, dass für die Nacht keine Vorräte für die Gäste mehr da seien. Das Geld war aufgebraucht, die finanziellen Mittel erschöpft und auch die Vorräte waren leer. Es gab keinerlei Lebensmittel mehr für die Gäste. Da sagte der Messias, nimm dir etwas Schmuck von Begum Saiba, das bedeutet von Hazrat Ammajan, der ausreicht, verkaufe ihn und besorge die Sachen. So wurde der Schmuck verkauft oder verpfändet, Mir Saib brachte das Geld und die Lebensmittel für die Gäste wurden bereitgestellt. 2 Tage später sagte Mir Saib nachts in meiner Gegenwart, wie er berichtet, dass für den folgenden Tag erneut nichts mehr da sei. Durch den Verkauf des Schmucks waren die 2 Tage überbrückt worden, doch was sollte man nun tun? Der Vers Messias a.s. sagte, wir hatten unter Berücksichtigung der äußerlichen, weltlichen Mittel bereits die erforderlichen Maßnahmen getroffen. Was wir hatten, haben wir gegeben. Jetzt brauchen wir nichts mehr zu tun. Der, dessen Gäste es sind, denn diese Menschen sind im Allahs Willen gekommen, es sind die Gäste Allahs, er wird nun selbst dafür sorgen. Er berichtet, als am nächsten Morgen gegen 8 oder 9 Uhr der Postbote kam, rief Hazur Mir Saib und mich zu sich. Der Postbote hielt etwa 10 bis 15 Zahlungsanweisungen aus, verschiedenen Orten in Händen, über jeweils 50 oder 100 Rupien. Darauf stand geschrieben, wir sind leider verhindert teilzunehmen, aber wir senden dieses Geld zur Verpfändung für die Gäste. Nachdem er das Geld entgegengenommen hatte, hielt er eine Ansprache über Gottvertrauen. Er erzählt, dass zu diesem Zeitpunkt noch einige andere Personen anwesend waren. Der Vers Messias a.s. sprach, so wie ein weltlich gesinnter Mensch darauf vertraut, dass er das Geld in seiner Geldkassette jederzeit herausnehmen kann, wann immer er will, so haben Menschen, die auf Allah vertrauen, ein noch weitaus größeres Vertrauen auf ihn. Und genauso ist es auch, wenn immer Bedarf besteht, schickt Gott, der Erhabene, sofort etwas. Als er also sagte, dass es die Gäste Allahs seien und um seinetwillen gekommen seien, muss er gewiss auch gebetet haben und sein Vertrauen war vollkommen. Daraufhin schuf Allah der Erhabene selbst die Mittel. Hazrat Mir Rahmatullah Sahib berichtet, dass Hazur oftmals sagte, Hungersnot und Seuchen treten nun gleichzeitig auf und dennoch üben die Menschen keine Reue. Sie sterben an Hunger. 3 Jahre später brach im Land eine schwere Pestepidemie aus. Während der Hungerjahre betonte Husud immer wieder, dass in den Ahadis vorhergesagt sei, dass zur Zeit des Verheißten Messias a.s. eine Hungersnot ausbrechen werde. So erfüllten sich die Vorhersage des heiligen Propheten und das Versprechen Allahs. Gleichzeitig gab der Maulvi Sahib, dem ersten Khalifen der Anhu, die Anweisung, so viel Getreide wie nur möglich zu beschaffen. Die Leitung des Langars lag zu dieser Zeit in den Händen von Huzur selbst. Der verheißene Messias a.s. hatte die Verwaltung persönlich inne. Aufgrund der Gefahr und Furcht vor der Hungersnot wies er an, besorgt zuerst die Lebensmittelvorräte. Er beauftragte den ersten Khalifen der Anhu damit, die unverzüglich zu erwerben. Huzur erteilte Maulvi Sahib die Weisung. Auf Huzurs Anweisung hin kaufte dann Maulvi Sahib 30 Säcke für das Langetrana von mir. Es herrschte ein Mangel an Spenden, woraufhin der verheißene Messias jeglichen Schmuck, der sich im Haus befand, restlos verkaufte. Er gab Maulvi Sahib 700 Rupien, um Weizen zu kaufen. 700 Rupien waren in jener Zeit eine gewaltige Summe. Hazrat Maulvi Sahib entsandte den verstorbenen Mir Najmuddin Sahib in die Dörfer, um Weizen zu kaufen. Er berichtet, dass auch Mirza Ismail Sahib ihn begleitete. Das Getreide wurde gekauft. Aus Bikana, einer Region im indischen Bundesstaat Rajasthan, flohen die entwurzelten Menschen in unserer Gegend. Dort wütete eine schwere Hungersnot, woraufhin die Menschen von dort flüchteten. Von allen Seiten hörte man den Ruf nach Brot, nach Brot. Huzur ordnete an, dass im Langar ununterbrochen Teig geknetet und Brot gebacken werden müsse, sodass stets fertiges Brot vorhanden sei. Er wies mir Najmuddin Sahib an, dass jeder, der nach Brot verlangt, auch Brot erhalten solle und niemand mit leeren Händen weggeschickt werden dürfe. Innerhalb weniger Tage war das eingekaufte Getreide restlos aufgebraucht. Daraufhin hielt Huzur eine Ansprache mit folgenden Worten.
Dies ist nur eine vorübergehende Phase. Man muss nicht immerzu ein solches Opfer bringen, noch erhält man immer einen solchen Lohn dafür. Für die Gläubigen sind dies ganz besondere Tage. Möge Allah den Freunden die Fähigkeit verleihen, dies um seines Wohlgefallens willen zu tun. Auf diese Ansprache hin kam eine Summe Geldes zusammen und auch von auswärts gingen Spenden ein, sodass neues Getreide gekauft werden konnte. Kurzum, so wurde die Versorgung in den Tagen der Hungersnot aufrechterhalten. Allen von der Hungersnot Betroffenen, die ankamen, wurde umgehend Essen bereitgestellt. Hasur erwähnt oft, ich habe in dieser oder jener Zeitung gelesen, dass in jedem Land so und so viele Kinder verhungert und so viele Menschen gestorben sind. Getreide ist nicht zu bekommen. Es ist der schwere Zorn Allahs, dass kein Getreide verfügbar ist. Er betete immer wieder, möge Allah sich erbarmen. In großer Besorgnis erkundigte er sich stets bei Mir Najmuddin Sahib und besprach die Getreideversorgung mit Maulvi Sahib. Auch heute herrschen in manchen Ländern der Welt derartige Zustände. Es ist eine sehr schwere Zeit. Es herrscht Dürre, Getreide ist unauffindbar oder so teuer, dass es unerschwinglich ist. Die Menschen sterben an Armut und Hunger. Durch die Gnade Allahs entsendet auch heute die Jamaat dorthin Geld, wo sie davon erfährt, und deckt die nötigen Bedürfnisse, wobei auch die Mitglieder ihren Teil dazu beitragen. Möge Allah diesen Menschen die Kraft verleihen, sich weiterhin um die Hilfe dieser Armen und von Hungern geplagten zu bemühen. Hazrat Ghazi Nur Muhammad Saib erzählt von der Zeit, als Amir al-Mu'minin Hazrat Khalifat al-Masih Sani, Anhu, der, wie er berichtet, sein Klassenkamerad war, und er nachts im Darul Masih zusammen lernten. Hazrat Maulvi Sher Ali Saib unterrichtete sie damals. Der verheißene Messias a.s. hielt Vorträge von den Frauen. Damals drang seine Stimme während der Predigt deutlich an unsere Ohren, doch bedauerlicherweise erinnere ich mich an nichts mehr davon. Um Mehl für den Langar zu holen, ging für gewöhnlich Mullah Ahmed Nur. Wenn er das Mehl auf einem Esel transportierte, gewährte Allah meiner Wenigkeit ebenfalls die Gelegenheit, die Mehlsäcke zu tragen und in Darul Masih zu bringen. Einmal beobachtete ich, wie Huzur al-Islam eine Menge Geld im Gewandbausch seines Hemdes trug und es ungezählt in den Gewandbausch von Mullah Ahmed Nur schüttete. Er gab ihm das Geld, ohne es zu zählen, und sagte, geh zum Langarkhana, da es verwaltet werden muss, und kaufe die nötigen Dinge ein, damit die Versorgung des Langars aufrechterhalten bleibt. Hazrat Mir Chiraruddin Sahib berichtet, einmal kam es vor, dass mein Hals zugeschnürt war, dass ich keinen Ton mehr herausbrachte. Der verheißene Messias al-Islam forderte Hazrat Maulvi Nuruddin Sahib auf, behandeln Sie den Hals von Chirag. Was ist der Grund dafür, dass er keine Stimme mehr hat? Hazrat Maulvi Sahib behandelte mich jedoch ohne Erfolg. Als sich später einmal Dr. Muhammad Hussain Shah Sahib, Dr. Yaqub Beg Sahib und Dr. Burri Khan Sahib aus Lahore versammelten, sprach er so dieses Thema auch vor ihnen an und fragte nach der Ursache für die Sprachlosigkeit des Jungen. Daraufhin untersuchte Dr. Yaqub Beg Sahib meinen Hals und sagte, wenn Huzur es anordnet, schneiden wir ihm die Mandeln von innen heraus. Es lag wohl an den Mandeln und dadurch wird seine Stimme wiederkehren. Huzur sagte dazu nichts und schwieg. Er berichtet, einige Tage später sagte Huzur Chirag, nun werden wir dich behandeln. Er betrachtete mich und sagte sogleich, wir werden für dich ein Heilmittel zubereiten. Durch die Weisheit Gottes brachte genau an jedem Tag ein Apotheker aus Amritsar ein Gefäß mit eingelegten Argblättern. Huzur öffnete es, sah hinein und sagte, dies ist deine Therapie. Er hatte ja zuvor gesagt, dass er ein Heilmittel anfertigen würde, doch dann kam jener Hersteller derartiger Rezepturen oder eingelegter Produkte, der sich auch mit Naturheilkunde auskannte und brachte eben jenen Achar, eingelegte Pflanzenteile und Argblättern. Da sagte Huzur, das ist deine Therapie. Zu den Mahlzeiten pflegte er mir 2 bis 3 Blätter davon auf ein Fladenbrot zu geben. Es war äußerst schmackhaft und Huzur a.s. selbst aß auch davon. Er berichtet weiter, dies verschaffte mir Linderung. Daraufhin überließ mir Huzur das gesamte Gefäß, damit ich es aufbrauche. Als ich es verzehrt hatte, wurde ich vollständig geheilt. Hazrat Mirza Afzal Beg Sahib berichtet, ich kam 1898 zum ersten Mal nach Qadian. Mein Vater, der als Gerichtsbevollmächtigter tätig war, beide werden hier als Afzal Beg aufgeführt. Es scheint sich um einen Namensirrtum zu handeln. Wie auch immer, er erzählt weiter, mein Vater meldete mich zur Ausbildung an der Talimul Islam High School an. Im Internat waren nur wenige Schüler. Damals wurden die Mahlzeiten der Internatsschüler zusammen mit denen des Langars organisiert.
Als es Beschwerden über das Essen gab, erwähnte mein Vater gegenüber dem Versen Messias a.s., dass die Kinder Probleme mit dem Essen hätten. Daraufhin ordnete Husur in seiner Barmherzigkeit an, dass das Essen für die Kinder fortan aus seinem eigenen Haus kommen solle. Tatsächlich bekamen wir monatelang unser Essen aus Husurs Haus und gelegentlich ließ Husur uns auch Mangos, Süßigkeiten und ähnliches aus dem Haus schicken. Khaja Abdurrahman Sahib Kashmiri berichtet, Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib, dass der verstorbene Hafiz Hamid Ali Sahib ihm erzählt habe: Immer wenn Husur von irgendwoher Geld erhielt, rief er mich zu sich und überreichte mir das Geld ungezählt mit den Worten: Nimm das Geld fürs Erste, wer weiß, wann wieder etwas hereinkommt. Meine Wenigkeit merkte an, schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib, dass der verstorbene Hafiz Hamid Ali Sahib der persönliche Gehilfe von Hazrat Sahib gewesen sei, dem Hazrat Sahib stets das Geld für die Bedürfnisse des Hauses und die Bewirtung der Gäste anzuvertrauen pflegte. Hazrat Khan Sahib, Sayyid Ghulam Hussein, berichtet, einmal schickte mich Huzur von Qadian aus los, um ein Eisenbahnpaket aus Batala abzuholen. Es war ein Abholschein mit dem Zug eingetroffen, den ich in Batala einlösen sollte. Dazu gab er mir 5 Rupien mit. Das Paket bestand aus einem Korb Trauben, für den lediglich 4 Annas an Gebühren anfielen. Als ich den Korb zurückgebrachte und überreichte, riss Huzur die Jute-Abdeckung des Korbes auf, holte mit beiden Händen Trauben heraus und gab sie zuerst mir mit den Worten: Das ist Ihr Anteil. Als ich das Restgeld, 4 3/4 Rupien, zurückgeben wollte, nahm Huzur den Korb, trug ihn hinein und sagte: Wir rechnen mit unseren Freunden nicht ab. Er fügte hinzu, dass er zu jenem Zeitpunkt 15 Jahre alt gewesen sei. Hazrat Munshi Qazi Mehboob Alam Sahib erzählt, Maulvi Muhammad Ali Sahib und Khwaja Kamaluddin Sahib arbeiteten in Peshawar gemeinsam als Anwälte. Sie waren Partner, betrieben also eine gemeinsame Kanzlei. Maulvi Muhammad Ali Sahib kam nach Qadian, während Khwaja Sahib dort blieb. Um die Prozesse gegen Hazrat Sahib, wahrscheinlich sind die Verfahren von Karamuddin gemeint, anwaltlich zu betreuen, reiste Khwaja Sahib aus Peshawar an. Als seine Heiligkeit in der Mubarak-Moschee erschien, machte Khwaja Sahib ein äußerst weinerliches Gesicht und sagte: Huzur, nur Gott und der Prophet wissen, wie ich es hierher geschafft habe. Ich musste den Schmuck meiner Frau verpfänden, um das Geld für die Fahrt aufzutreiben und hierher zu gelangen. Meine finanzielle Lage ist äußerst prekär. Hazrat Sahib fragte: Khwaja Sahib, Sie brauchen Geld? Kommen Sie. Daraufhin ging Hazrat Sahib hinein und Khwaja Sahib folgte ihm. Er öffnete eine Truhe, holte 200 oder 303 Handvoll Geld heraus, es müssten Münzen drin gewesen sein, warf sie in den Gewandsbausch von Khwaja Sahib und fragte: Khwaja Sahib, reicht das oder benötigen Sie noch mehr? Khwaja Sahib erwiderte: Es genügt, Huzur, das ist nun wirklich viel. Später zählte Khwaja Sahib das Geld in der Mubarak-Moschee und es waren etwa 300 Rupien. Am nächsten Tag reiste Khwaja Sahib nach Gurdaspur. Hazrat Sahib hatte ihm das Geld völlig ungezählt in den Schoß gelegt. Es war die allgemeine Gewohnheit von Hazrat Sahib, das Geld nicht einmal beim Übergeben an Bedienstete abzuzählen, da er ihnen vollkommen Vertrauen entgegenbrachte. Solange es mir vergönnt war, bei ihm zu weilen, habe ich nie erlebt, dass Hazrat Sahib von irgendeinem Bediensteten eine Abrechnung verlangt hätte. Im Gegenteil, wenn jemand um etwas bat, gab Hazrat Sahib es ihm sogleich. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani schreibt im Zusammenhang mit der Zuneigung von Khwaja Sahib, dass Khwaja Kamaluddin Sahib selbst ein großer Zeuge und Empfänger der Gunsterweise, der Güte und der Großzügigkeit des Messias al-Islam war. Er ist heute von der Jamaat getrennt, das heißt, er hat ihr den Rücken gekehrt und hegt Groll sowie Feindschaft gegenüber der Nachkommenschaft jenes vatergleichen Wohltäters. Damit ist gemeint, dass der Verse Messias ihm zahlreiche Gefälligkeiten erwiesen hatte, er nun jedoch dessen Nachfolger, Hazrat Khalifatul Masih Sani, in Feindschaft gegenübersteht. Er hatte schließlich weitreichende eigene Erfahrungen mit den Wohltaten des Verse Messias gemacht. Unzählige Male nahm er Geldbeträge entgegen, doch trotz dieser Zuwendungen gestand er es nie ein, erwähnte es auch nach dem Erhalt niemals und drückte auch keinen Menschen gegenüber seinen Dank aus, sondern prahlte nur fortwährend mit seinem eigenen Diensten. Er behauptete stets, dass er der Jamaat enorme Dienste erwies. Er schreibt, Yaqub Ali Irfani Sahib, dass er dies als grausamen Undank und als Vergessen erwiesener Wohltaten betrachtet. In der Zeit, als in Gurdaspur die Verfahren von Maulvi Karamdin liefen, zeigte er Hazrat
Sahib während der Prozesse einmal einen Brief, den er von zu Hause aus Peshawar erhalten hatte und in dem von finanziellen Engpässen die Rede war. Hazrat überreichte ihm sofort 500 Rupien in bar und ordnete an, ihm künftig monatlich 100 Rupien auszuzahlen, was sodann jeden Monat geschah. Darüber hinaus hatten die Freunde auf Anregung von Hazrat Sahib beträchtliche Summen für die Prozesskosten gespendet, die alle in den Obhut von Khaja Sahib verblieben. Hazrat Sahib verlangte nie eine Abrechnung. Abgesehen von solcher finanzieller Zuwendung und Großzügigkeit hatte Hazrat Sahibzada Abdul Latif Sahib Shahid für den Verheiß Messias a.s. einen wertvollen Mantel im afghanischen Stil mitgebracht. Khaja Sahib bat darum mit den Worten: Hazur, gewähren Sie mir diesen Mantel, damit ich ihn im Gerichtssaal tragen kann. Durch seinen Segen werde ich den gegnerischen Anwalt und das Gericht mit Respekt einflößender Ehrfurcht erfüllen. Hazur lachte und übergab Khaja Sahib dieses bestrickte, wertvolle Gewand. In der vergangenen Khutbah wurde ebenfalls erwähnt, dass sie einen Mantel aus Pelz, Leder und hochwertigem Leder gefertigt mitgebracht hatten. Auch heutzutage gilt Kleidung aus Leder als sehr wertvoll und in jeder Zeit war es nicht anders. Auch diesen Mantel überließ er Khaja Sahib, als er darum bat. Sheikh Hamid Ali Sahib berichtet, bis zum Ende seines Lebens hat er niemals eine Abrechnung von mir verlangt und war auch niemals zornig auf mich. Einmal reiste ich nach Lahore. Maulvi Nuruddin Sahib hatte einen Wechsel über 700 Rupien geschickt, den ich einlöste und mitbrachte. Es handelte sich dabei um eine Art Postanweisung oder einen Gutschein. Ich brachte auch einige Gegenstände mit und kaufte Waren ein. Ich brachte etwa 50 Rupien zurück. Das war das, was nach dem Einkauf der Sachen übrig geblieben war. Ich legte Hazrat Sahib die Abrechnung darüber vor. Er entgegnete nur: Wann habe ich um eine Abrechnung gebeten? Hazrat Sheikh Ahmeddin Sahib berichtet: Einmal wies der verheißene Messias a.s. diesen Diener an, zu mir Nabi Bakhsh Sahib, dem Textilrestaurator, nach Amritsar zu fahren. Er gab mir einen Brief für ihn mit und trug mir auf: Bringe die Sachen, die er einkauft, und übergibt rasch hierher und sei bis morgen zurück. Am nächsten Tag kam ich jedoch mit einiger Verspätung an. Ein Diener von Hazur namens Mir Karamaddad Sahib erhielt den Befehl: Geh schnell und erkundige dich. Ich hatte Ahmeddin nach Amritsar geschickt, doch er ist noch immer nicht zurückgekehrt, obwohl alles in Ordnung ist. Unterwegs begegnete ich mir Karamdad Sahib und er sagte mir, dass Hazrat Sahib in großer Sorge um mich sei. Als ich vor den verheißenen Messias a.s. trat, fragte mich Hazur sogleich: Du hattest doch hoffentlich keine Beschwerden. Ich antwortete: Nein, Hazur, ich hatte keine Beschwerden. Dass er sich derart nach meinem Wohlbefinden erkundigte, ließ mein Herz vor Freude erblühen, da er nach meinem Zustand gefragt hatte. Ich wollte ihm ein Blatt mit der Abrechnung sowie das Restgeld überreichen. Hazur fragte: Was ist das für ein Papier? Ich antwortete ehrerbietig: Es sei die Abrechnung über die Gegenstände und dies sei das verbliebene Geld. Mit großer Liebe erwiderte er: Welche Abrechnung sollte es zwischen uns und mir geben? Gib dieses Geld für eine deiner Bedürfnisse aus. Ich war darüber sehr glücklich. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib schreibt, dass Hazrat Hakimul Ummat Maulana Nuruddin Sahib sich einmal etwas Geld von ihm, also dem Verheißenen Messias a.s., geliehen hatte. Als er das Geld später an Hazrat Sahib zurückschickte, missfiel ihm dies. Er schickte das Geld mit den Worten zurück: Sie betrachten unser Geld offenbar als getrennt von dem ihren. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani schreibt ebenso, dass seit der Zeit, als seine Heiligkeit seine Berufung verkündete und den Menschen auch bekannt wurde, dass Gott der Erhabene ihm die frohe Botschaft, Könige werden Segen in den Kleidung suchen, überbracht hatte, die Menschen ihn unaufhörlich um seine Kleidungsstücke baten. Er wies niemals jemanden ab, sodass es manchmal so weit kam, dass ihm nur noch die Kleidung an seinem eigenen Leib blieb und er alles andere weggegeben hatte. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani berichtet, dass er mir Abbas Ali Sahib erlaubte, die bei ihm eingehenden Gelder aus dem Verkauf von Brahine Ahmadiyya für sich selbst auszugeben. Dies ist nur ein kleiner Beweis für seine Großherzigkeit und Freigebigkeit. Hazrat Munshi Zafar Ahmad Sahib berichtet, dass Mirza Nizamuddin Sahib und Mirza Imamuddin Sahib unerbittliche Gegner des verheißenen Messias a.s. waren. Obwohl beide mit ihm verwandt waren, traten sie ihm als erbitterte Feinde gegenüber.
Dennoch erfüllte Husur ihre Bitten in Zeiten der Not stets, wann immer sie ihn um etwas baten. So erzählte er, dass Mirza Nizamuddin Saib einmal in seiner Gegenwart Husur um 50 Rupien, etwas mehr oder weniger, bat und Husur dies sogleich durch Hafiz Hamid Ali Saib übersenden ließ. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Saib schreibt, dass Dr. Mir Muhammad Ismail Saib ihm berichtete, Abdul Muhi Sahib, Arab, habe ihn eines Tages auf die Zeit des ersten Khalifen angesprochen und gesagt, wie soll man die Großzügigkeit von Hazrat Saib auch in Worte fassen? Sprich, die Großzügigkeit des verheißenen Messias al-Islam ist unbeschreiblich. Er berichtete, in seiner Zeit hatte ich niemals irgendwelche Nöte. Was auch immer ich brauchte, bat ich ihn ohne jede Hemmung darum und Husur gab mir stets mehr, als ich benötigte. Zudem bedachte er mich auch von sich aus immer wieder mit Gaben. Als Husur verstarb, konnte Hazrat Khalifatul Masih I. meine Bedürfnisse nicht im selben Maße stillen, obwohl er als äußerst freigebig bekannt war. Schließlich schrieb ich ihm aus reiner Verzweiflung, dass er zwar der Khalif des verheißenen Messias al-Islam geworden sei, diese Nachfolgerschaft Khilafat in der Erfüllung meiner Bedürfnisse jedoch nicht habe walten lassen. Hazrat Saib habe mich stets auf eine so großzügige Weise behandelt. Daraufhin unterstützte mich Hazrat Khalifatul Masih I. zwar doch, so fügte er hinzu, bei Gott, wo ist Hazrat Saib und was ist schon dies im Vergleich zu ihm? Er war nichts im Vergleich. Einmal stahl eine arme Frau im Haus des weißen Messias al-Islam etwas Reis. Die Leute ertappten sie und sie entstand ein Aufruhr. Der weiße Messias al-Islam arbeitete zu dieser Zeit in seinem Zimmer. Als er den Lärm hörte, trat er hinaus und sah dieses Bild. Eine arme, in zerschlissenen Kleidern stehende Frau mit einem kleinen Bündel Reis in der Hand. Als der verheißene Messias al-Islam den Sachverhalt erfuhr und den Zustand dieser armen Frau sah, wurde sein Herz von Mitleid ergriffen. Er sprach, sie scheint hungrig und völlig verarmt zu sein. Gebt ihr etwas Reis, lasst sie gehen und gebt ihr noch mehr. Nehmt euch die göttliche Eigenschaft des Verhüllens von Fehlern zum Vorbild. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Saib schreibt nach der Schilderung dieses Vorfalls, dass manch voreiliger Mensch angesichts dieser Begebenheit einwenden könnte, ein solches Verhalten fördere doch nur die Dreistigkeit beim Stehlen oder man macht einen Dieb dadurch noch kühner. Weise und verständige Menschen begreifen jedoch, da das Hab und Gut dem verheißenen Messias al-Islam selbst gehörte und es sich bei der nehmenden Frau um eine hungernde, vom Tode bedrohte und völlig verarmte Person handelte, stellte dies keine Beihilfe zum Diebstahl dar, sondern fiel wahrhaftig unter die Unterstützung von Weisen und Bedürftigen. Es ist durch die Ahadith belegt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in solchen Situationen, wenn der Dieb sehr arm war und aus extremer Hungersnot ein Nahrungsmittel entwendete, ihn nicht als Dieb verurteilte, sondern Nachsicht walten ließ. Dies ist ein leuchtendes Beispiel für die vollkommene Gefolgschaft gegenüber seinem Meister. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر